Hiermit schwöre ich, bei meiner Ehre, dass ich die Bundesrepublik Deutschland unter Einsatz meines Lebens verteidigen werde, soweit mir dies möglich ist im Rahmen des Arbeitsschutzgesetzes, der Lärmschutzverordnung, der betrieblichen Mitbestimmung, des Gute-Kita-Gesetzes und meines Rechtes auf eine befriedigende Work-Life-Balance. Ich gelobe, dass ich meine Sturmangriffe immer CO2-frei planen werde, dass ich auch im Feindesland niemals Plastiktüten verwende und dass ich das Schlachtfeld immer so verlassen werde, wie ich es vorgefunden habe. Alles Gute, wegtreten, tschüss!